Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute spielen wir wieder ein neues Spiel, das nennt sich Raft. Das Spiel haben wir beide schon vor Urzeiten mal gespielt und haben wieder das Gefühl gehabt, das wäre doch wieder mal interessant, wieder mal anzufangen. Dann fangen wir gerade an. Ich mach die Welt, oder? Ja. Jetzt ein grosses Update gegeben vor kurzem, es sind viele neue Sachen hinzugekommen. Das werden wir uns jetzt anschauen. Ich mach das Passwort. Nein, ich mach das Passwort. Nein, es braucht es nicht. Das kann ich nicht mehr beitreten, sonst. Ich mach Passwort 69. Mal Hey, Welt erschaffen. So. So, wir werden dann im Verlauf sehen, wie das Spiel funktioniert. Jetzt einfach nochmal vorab. Man startet auf einem Raft und mit dem muss man dann zu verschiedenen Orten segeln. Und sein Raft halt in dieser Zeit ausbauen und ja, dass man darauf halt kann leben, das Leben führen. Das ist das Ziel so eigentlich davon. Also ich werde drinnen. Nachher. Also, du kannst ja schon anfangen, Zeug zu sammeln. Ja, ich tu ein bisschen Zeug sammeln. Ich hoffe, ich habe den richtigen Modus da, wo man kann respawnen. Hast du einfach eingestellt? Ich habe normal eingestellt. Ja, normal ist Normal ist, glaube ich, schon auch respawnt das das. Zeug nicht. Das Nein. Zeug nicht, aber mir, die Person selber tut, glaube ich, respawnen. Ich teste einfach gerade aus, dann wüssten wir, falls wir müssten neu starten im Notfall. Oh nein, das Zeug wird schon verschwinden. Das ist halt die Schwierigkeit. Ja, nein, es geht eben darum, manchmal haben wir so einen Spielmodus gehabt, wo man dann so wie down war und da hast du lang müssen, da hat dich jemand müssen reviven, bevor du dich wieder spielen. Das ist mega nervig gewesen. Ich weiss grad nicht, ich kann irgendwie den Haken nicht richtig rühren. Ey, kann ich jetzt bitte mal sterben? Der hat mich schon dreimal gebissen. Ja, man muss mit schon mit Linksklick aufladen und dann loslassen. Ja, aber ich bin jetzt gespawnt ohne Haken. Ich kann jetzt gar nichts mehr. Aber egal, wenigstens kann man. Ja, das ist schon gut. Akzeptieren wir das jetzt einfach. Aber ich kann irgendwie nicht werfen, das geht irgendwie nicht mehr. Links das Loslassen, wenn du aufgezogen hast. Ja, aber schau, was passiert. Dann landet es einfach da, egal was ich mache. Du Siehst komm mal kurz ins Wasser und wieder, komm wieder rauf, vielleicht ist es so eingepackt irgendwie. Ja, keine Ahnung, wie die das da dran geändert haben. Hey, ich kann vorher können. Ja. Hast du einen Timer gestellt, etwa, dass wir nicht zu lang machen? Nein, ist ja Was ist? egal. Sag mir, ja, wir schauen einfach auf die Uhr ein bisschen. Es geht halt wirklich nicht mehr, es geht wirklich nicht. Oder kommt bei mir ist es vorgegangen im Fall, wo ich noch einen Haken hatte. Ja gut, wäre jetzt halt im normalen Spielmodus halt schon wichtig, wenn es da geht. Mal schauen, bei mir geht's. Linksklick aufladen Frag dann loslassen. und dann passiert das so. Also, weißt du, du hast es voll aufladen. Dass wirklich, dass der Kreis voll ist. Nein. Der Kreis muss voll sein. Ja, also ich mache nein das volle, bringt nichts. Ja, Also ich meine, ich habe das ja schon tausende Mal gemacht. Den Bug haben wir doch schon mal gehabt, wo wir früher mal, das weiss ich, an den kann ich mich noch erinnern, den hat es verdammt oft gegeben. Das hast du doch immer gehabt, als du joined bist. Prüf vielleicht nochmal rausgehen, komm nochmal rein, vielleicht hilft das. Nein, ich habe den Bug noch nie gehabt. Mal, den haben wir doch auch schon mal gehabt, weißt du nicht mehr. Ich nicht. Ja gut, ist eh egal, weil braucht man eh nicht. Ja, egal, wenn du das so willst. Vorher wären Inseln, es wäre gut, wenn man bis dann wie heißt das nochmal? Anker. Ja. Ein Anker wäre gut, wenn wir bis dann hätten. Da ist noch mal gesehen, wie. Was ist im Segel? 4 Steine. Hast du irgendwelche Steine? Ja gut, um Steine zu haben, müssen wir da mal an die Insel gehen. Oder es ist halt immer fast sind. Ey, ja, gang du. Warte, ist. Ja, jemand muss vorausschwimmen. In der Instant Nein, aber entgegen. das Problem ist, das Risiko kann man im normalen Spielmodus nicht eingehen. Ja, das. Ja gut, das ist, fällt mir aber dann ein bisschen eine gewisse Schwierigkeit, wo wir müssen damit umgehen. Ist ja nicht so blöd. Es ist wie wenn du so irgendwie verbuggt bist, so wie in einer Hitbox rumbuggst. Ja, es ist aber auch, es gibt halt auch immer so ein Hai und das stört halt schon noch recht stark. Ja, das ist ja das Ziel, das. Oh Gott, das stört. Ach, er kommt gerade. Höchstens sind ein kleine Trick Er anwenden. kommt, er kommt, Also, er ist gerade hinter dir. Ja, er beißt dich sicher einig. Ja. Er hat dich getroffen, einst, oder? ja, Hä? Man kann sich ducken. Haben das schon immer können? das ist schon immer gegangen. Ducken. Ja, gut. Bist du tot? Ja, es ist Hallo? aber nicht. Ja, gut, man wird one-hitted. Das ist halt. Das ist sehr ein schwieriger Spielmodus, wie ich gerade gemerkt habe. Aber das ist jetzt halt so. Wir haben jetzt eine Challenge da, ne? Das gefällt mir irgendwie ein bisschen. Das Problem ist, halt, es wird sich jetzt halt ein bisschen lang ziehen. Ja, das ist doch gut. Und vor allem, ich kann jetzt halt auch gerade nichts abbauen, weil ich nichts habe. Ein Jetzt Haken ist müsstest aber du es nicht so eigentlich teuer. schon du machen. Ein Haken kannst du billig machen. Ja, ich kann probieren schon ein paar Teile da. Du lenk den Hai ab, lenk ihn ab. Geh einfach ins Wasser rein. Mit da kann ich eh nichts treffen. Ja, mal da ist aber noch ein bisschen zu wenig. Also noch genug tief. Ich tu, ja, er macht keinen Strafe, aber egal, egal. Ich kann noch genug leben. Ja, ich werde wahrscheinlich nochmal sterben, aber das Ey, ist auch ich muss jetzt egal. unbedingt aufs Raft, ich habe recht viel Stein, ich muss sie unbedingt zurückbringen. Dann können wir auf die nächste Insel warten und dort können wir dann sicher reingehen. Das ist auch, der Hai ist aber auch aggressiv da. Ne? Komm Greift schon. sofort Ah, an. gut, wie viel Stein habe ich? Ah, sechs Steine. Das langt für ein Anker Ja, sicher das mal. ist der Kunststoff. Nein, ich bin am Meer gerade nicht. Da war eins gewesen. Wie viel brauchst du? Zwei. Eins hätte ich. Hey, der Hai, der greift sofort an. Das ist ein einfacher Spielmodus nicht der Fall. Ja, Das mal das. ist ein anderer. Ah, warte, ich habe sogar zwei jetzt. Aber ich verdurste, merke ich gerade. Ja, man muss. Das ist jetzt ein bisschen unvorteilhaft. Du siehst jetzt Gott hocken. Gott, hast du jetzt neu müssen craften, der ist gegangen. Ja. Okay, wir brauchen vier Kunststoff. Für so ein Wasseraufbereitungsmaschinenteil. Ich brauche Ach komm, was auch das jetzt nicht bekommen haben jetzt. Wir können es halt nicht ins Wasser Anker. gumpen, weil Das ist super wichtig jetzt. ein Anker, Ja. der braucht. Aber umso wichtiger werden dann auch noch die Auffangnetze da sein. Ja, aber wir müssen erst mal überleben. Das schaffen wir gar nicht einmal. Auffangnetz ist eigentlich auch etwas von der, ich sag mal, erweiterten Grundsache und das dauert da wahrscheinlich richtig lang, das zu bekommen. Hey, schau mal, das ist etwas Neues. Siehst du die Kiste, die dort schwimmt? Die gross. Ah, sehen wir schon ist Das neu. ist Neuerung. Warte, lass mich noch, da sehen wir im Video, was alles Neues drin ist. Jawohl, und was ist echt drin alles da? Wow! Es ist einfach recht viel Holz drin, wenn ich gerade sehe, aber nichts Spezielles. Man kann ja, wie bekommt man die speziellen Gegenstände über die, die keinen speziellen Nutzen haben? Welche alle? Also, aha! Zum Von Beispiel der schwimmenden Stadt, glaube ich. Dort kann man das meistens so aus Automaten kaufen, wenn ich mich richtig erinnere. ja, aber das haben wir auch schon vorher irgendwie können mal holen. Ah, die neuen Sachen meinst du? Boah, keine Ahnung im Ja. Fall. Hast du Eis Kunststoff? Da ist er weg, da ist er weg. Ja, ich brauche noch Eis Kunststoff, da könnten wir ein Wassermaschinen-Ding machen. Komm, bitte brauch das. Ah, Gott sei Dank. Bitte ist ein Kunststoff drin. Kommen. Ey, das kann's nicht Also, sein. Bist du da? ja. Gut. Also gut, ich kann Wassermaschine Dings machen. Nein, ich muss zuerst einen Becher machen. Hast du Kunststoff? Ja. Wie viel? Gib mir alles, was du hast. Also, ich brauche halt vier. Ah, eins, eins. Gut. So, Wir haben eine neue Insel machen, wollen wir da etwas. Gell, das wäre nicht schlecht. Aber ich weiss noch, wo wir einmal richtig lang keine Insel gefunden haben. Ja, das ist so noch der Horror gewesen. Wir sind so lang. Wie lange haben wir? Wir sind irgendwie stundenlang rumgesegelt sogar. Mit dem Segel haben wir dort gehabt. Nein, sogar einen Motor haben wir dort gehabt. Wir haben doch extra einen gesucht wegen diesen Kugelfisch. Ja, Und dann haben wir nie einen gefunden. ja. Nach dem Motor, das wird auch richtig lang dauern. Ja, dann werden wir Vor allem mit schon. dem Nein, der Hai greift an. Nein. Okay, gut, Ja, kann man nicht machen. wenigstens greift er aber nicht der wichtigste Teil an. Ah, ich kann mich eigentlich können versorgen mit Wasser. Ja, also wir müssen es halt schon können verteidigen, sonst haben wir schnell ein Problem. Ich habe einen Speer gemacht. So, Und einen Hammer. Kunststoff. Kunststoff hat zwei noch in der Kiste. Ah, die brauche ich aber gerade was zum neues. So. Ja, schau mal, was da oben ist. Das ist auch noch die Fotoformation. Ah ja, gell, das haben wir noch nie gesehen. Das heisst, dort muss Süden sein. Ah, Ja? meinst du, das ist extra gemacht, so, dass man das ein bisschen so ablesen Ja, das sein. Angel, ich brauche halt einen Angler, dass ich nicht sterbe. Und ein Herdöpfel kann ich nehmen, oder? Wie viel Hunger hast du? Bin auch fast im schlechten Bereich. Ich habe jetzt eine einfach müssen essen, ganz schnell. Weil das gibt mir genug Zeit, um einen Angler zu machen. Ein Fass geht weg. Ah ja, um etwa 10 cm habe ich Hast du, verpasst. wie viel Seile hast du?